Moin Leute, ich bin's mal wieder, euer Schweißheld hier im Hochsommer, ne, ihr wisst. Ne? Wir haben, heute Nacht ist mit Winterwende. Mit Winterwende, ja. Sonnenwende. Sonnenwende, mit Sonnenwende. 21. Dezember. 21. Dezember. Also wenn ihr dann seht, wie viele Monate später ich dieses Video hochgeladen habe, weil ich sehr langsam im Schneiden und Bearbeiten bin, könnt ihr dann ja zurückrechnen, wie lange ich für sowas brauche. Ne? Ja, wir befinden uns hier gerade endlich mal wieder draußen in der Natur. Johannes, wir haben uns lange nicht mehr gesehen, ne? Lange nicht mehr auf Natur gewesen. Und ja, wir sind hier mitten bei Springe sind wir. Ziel ist heute wie immer oder wie so häufig der alte Steinbruch. Und ja, wir sind heute zwar erst noch zu zweit, aber wir haben heute eine etwas größere Runde geplant. Mal gucken, ob die anderen sich auch vor die Kamera trauen, ob es auch so smarte junge Männer sind. Also sind es natürlich, aber ob sie auch kameratauglich sind, entscheiden sie natürlich dann selber. Also ich kenne nur einen von dem Rest. Also ich werde heute auch neue Leute kennenlernen. Ich denke, es wird sehr cool. Ja, das wird laufen. Denke ich auch. Ja, also wir haben noch ein bisschen Aufstieg vor uns. Wir sind gerade erstmal hier so ein bisschen, ich schwenke mal ein bisschen. So, also gefühlt schon 3000 Kilometer gelaufen. Ja, und wir haben gerade mal den Anfang geschafft. Ja, jetzt wird's knackig. Ja, alles klar. Ich würde sagen, nicht kalt werden und weiter geht's. Ja, da wollte ich euch gerade mal hier diesen super geilen Moosbewuchs zeigen. Den finde ich mal richtig, richtig nice, wenn ich hier im Deister unterwegs bin. Und was finde ich dann hier Schönes? Na, wer erkennt's? Schreibt mir das ruhig mal unten in die Kommentare. Welcher Schlaufuchs von euch das als erstes weiß, kriegt einen goldenen Scarhead-Daumen in Bronze. Wundervolles Moos, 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 wundervolles Moos. So, nach einem brutalen, menschenvernichtenden Aufstieg haben wir es jetzt geschafft. Ich bin jetzt am Ausschwitzen. Mein Shirt hängt am Baum. Wir haben jetzt hier unseren Lagerplatz gefunden. Ich würde sagen, hier können wir aufbauen. Ne? Weil wie gesagt, wir werden jetzt hier so eine richtig schöne Pennerburg aufbauen. Also mit ordentlich Tarps hier hinter uns. Da, wir sehen, da werden wir ungefähr die Tarps aufbauen. Wir haben hier die Feuerstelle. Die werden wir noch ein bisschen vergrößern, weil wir sind ja auch mehr Leute und wir brauchen auch ein bisschen Platz. Ich würde sagen, Johannes, legen wir los, wa? Los geht's. Also ehrlich Leute, wenn ich so einen Mist hier sehe wie das hier, ne, da fliegt mir die Hutschnur hoch. Also ich verstehe nicht, was das soll, warum man jetzt hier Birke ziehen muss. Also ich weiß nicht, wo dieser Trend herkommt. Ich meine, gibt es jetzt so viele Outdoor-Begeisterte, die sagen, sie müssen Birke irgendwie abmachen? Ich habe keine Ahnung. Leute, macht sowas nur mit toten Bäumen. Jetzt bearbeitet mal so ein bisschen, dass man mal so aussieht, als wenn ihr irgendwas tun würdet. Nicht essen! So, das Lager steht. Wie ihr sehen könnt, haben wir hier so eine richtig schöne Pennerburg gebaut. 2 Tarps zusammengeknotet und hinten abgespannt. Und jetzt haben wir hier ein riesengroße
Liegefläche. Liegefläche, ja. Wohn- und Arbeitsfläche, ne? Küche, Bad quasi. Wir sind jetzt nur noch zu zweit. Die anderen beiden Flitzpiepen haben sich jetzt gerade mal kurzzeitig verabschiedet und kommen so in 5 Stunden wieder oder so. Ich glaube schon. In der Zeit machen wir hier uns zu zweit. Machen wir uns jetzt hier gemütlich. Pass auf da. Ja, Schlafsetup, wir sehen gerade Biwaksack, mein Thermarest und Biwaksack Defcon 5, Biwak Schlafsack Defense 4 und Isomatte Thermarest Neo Air. Super Setup übrigens. Ja, wir machen uns jetzt erstmal hier lecker Haschwurst und ja, dann Ein Schlückchen trinken. Oh, Damit es warm wird. Oh ja. Bisschen Liebe von innen, ne? Genau. Alles klar, gut. Machen wir noch ein bisschen Feuerholz Oh ja, scheiße, Feuerholz machen wir noch. vorbereiten. Ja, weil bis die anderen von ihrer Gaudi zurückkommen, müssen Papa und Papa hier irgendwie mal ein bisschen Feuer gemacht haben. Oder beziehungsweise zumindest Holz zumindest gesammelt haben. Ich habe Feuer gemacht. Exakt. Jo, bis dahin. Nach Stunden des Versagens haben wir jetzt hier endlich so ein Mini-Feuerchen zustande bekommen. Zur Verteidigung, das Holz war sehr frisch. Also nicht frisch, sondern das Holz war nass, ja. Ja, aber die coolen Typen können auch mit nassen Dingern Feuer machen, wir nicht. Ja, wir haben einfach ein Baumwolltuch mit verbrannt. Und dann ging es. So, lecker Süppchen haben wir jetzt gefuttert, hier mit meinem supergeilen, selbstgebauten Göffel. Den habe ich geschenkt bekommen vom Schwager 1B. Richtig geil. Der hat einfach hier Besteck zusammengenietet und es ist sehr viel angenehmer als mit so einem beschissenen Plastikgöffel, die sowieso an der Nase lang kaputt brechen. Und ich habe meinen Titangöffel nicht gefunden, deswegen dachte ich, nehme ich den mal mit und ja, hat wunderbar funktioniert. Feuer brennt immer noch. Der gute Kevin zündet sich gleich selber an oder so. Oder kriegt zumindest eine Rauchvergiftung oder beides. Wir warten immer noch auf unsere Kollegas. Der feine Herr Johannes hat sich ja mit seinem Kollegen davon gemacht. Aktuell ist es 10:30 und schon gefühlt seit 6 Stunden dunkel. Zum Glück haben wir eine schöne Lampe, dass wir schön hier unseren Tarp beleuchten können. Ja. Mal gucken, was der Abend noch so bringt.
Guck mal, Kevin, was machst du denn da? Ja, ich genehmige hier erstmal ein Feierbäuchchen, ne? Ja, darauf ist erstmal Cheers, würde ich sagen, ne? Stößchen. Stößchen. Hau rein. Da braucht man aufwendiges Feuer. Das ist doch ideal. Wir müssen gucken, dass wir trotzdem gleich ein bisschen in der Mitte noch mal ein bisschen was machen. Genau. Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, die Tücken der Technik haben heute Morgen dafür gesorgt, dass meine Aufnahme von morgen einfach für den Arsch ist, weil das scheiß Mikrofon, was ich mir extra neu gekauft habe, einfach nicht funktioniert hat. Also haben wir ein lustiges Zzzzt die ganze Zeit. Was wir jetzt bis jetzt zu diesem Zeitpunkt verpasst haben. Wir haben uns lecker Kaffee gekocht zum Frühstück. Sehr lecker, weil sehr lecker. Und es gibt endlich Frühstück. Und zwar direkt vom Feuer ein Riesenhaufen Fleisch. Und das Geilste, für jeden gibt es so einen Rieseneimer Fleisch. So Männers, wie war denn eure Nacht gewesen? Ich hatte das zwar schon mal alles erzählt, aber Astrein. ja. Sehr gut geschlafen. Bisschen ins Gesicht geregnet. Ja. Aber gut. Kevin, wie war's bei dir? Wie ein besoffenes Murmeltier. Niklas, wie war es bei dir so? Vorteilhaft, warm, kuschelig, dunkel. Geil. Ich konnte nicht schlafen, weil diese alten Schnarchsäcke hier, die wollten mich quasi mit ihrem Schnarchen umbringen. Habe ich das Gefühl gehabt. Aber temperaturmäßig war es dann irgendwann okay. Leider ist jetzt, wie gesagt, vorhin diese eine Aufnahme kaputt gegangen, sonst hätten wir jetzt schön Kevin in Unterbuchse sehen können. Ein Anblick für die Götter, möchte ich sagen. Vielleicht kannst du es ja so nochmal einblenden. Vielleicht, ich werde es einfach nochmal so einblenden, einfach nur um Kevin im Internet zu diskreditieren. Ne? Wer ist dieser Kevin, von dem wir mal reden? Wir müssen hier gleich irgendwie so unterbauen. Ja, auf jeden Ja. Fall. Ja, doch, das sieht doch gut aus. Gucken wir, dass wenn das durchgekühlt ist und zusammenbricht. Jo, dann ist Achterbahn hier, ne? Wir müssen das ohnehin gleich optimieren, aber kann, glaube ich. Geschmackstest, Johannes, was sagst du? Großartig gelöst. Niklas, 1A. Kevin, dich muss ich ja leider auch fragen. Deine Meinung interessiert mich eigentlich gar nicht. Top. Sehr gut. Hoffentlich verschluckst dich. Danke. Hätte ich verdient. Als Gemüsemesser ist nicht so gut. Knaller, thanks. Irre. Habt ihr auch schon Karten für die Ärzte? So, und dann sind wir schon auch am Ende unserer kleinen Steinbruch-Übernachtungstour angekommen. Und es war auf jeden Fall sehr lustig, auch wenn es eine relativ kurze Nacht war, wegen den Holzfällern hier unterwegs. Für mich? Der um 9 im Bett war. Hallo! Stimmt doch überhaupt nicht. Das war mindestens 9:30. Nein, Spaß. Ja, Leute, war sehr schön mit euch, hat mir sehr viel Spaß gemacht. Kevin, komm, ich komme auch mal persönlich zu dir. Ja. Ja, war sehr schön, hat Spaß gemacht. War mir eine Freude. Ich liebe dich, ne? So, geht's weiter. Ich muss jetzt, die anderen Leute, während ich als YouTube-Star natürlich überhaupt gar nichts mache, sind die anderen Menschen natürlich wieder hier fleißig am Arbeiten. Auch Johannes hat mich sehr gefreut. Vielen Dank für das leckere Fleisch. Immer wieder gerne. Immer wieder gerne. Freut mich sehr gerne. Den Niklas, den kannte ich noch gar nicht. Ne? Den habe ich gestern kennengelernt. Genau. Ist ja auf jeden Fall auch ein sehr süßer Typ. Auf jeden Fall ein sehr brutaler Bart. Und, kann ich nur zurückgeben. Ja. Also das mit dem süßen Typen. Also, ja, hallo. Ich habe doch wohl auch einen schönen Backenbart. Ja, stimmt. Ja, alles klar. Danke für alles, für Speis und Trank. Sehr gerne. Und für die nette Zeit. So, und Auf bald. denke ich auch. Ich denke, das werden wir auf jeden Fall nochmal wiederholen. Bis bald im Wald. Und ja, bis bald im Wald, ne? Und ja, das kenne ich doch irgendwoher. Okay, bis zum nächsten Mal. Cheers.
knapp.